Bei Martin im Ecke, Signature at Work. Es ist wieder mal so weit. Wir zeigen euch wieder mal, was wir ein bisschen machen hier den ganzen Tag in unserer wunderschönen Werkstatt. Und ich würde sagen, wir starten gerade bei dir, Martin. Also, ich bin jetzt hier an der Motorrevision Mondial. Ich habe den Motor jetzt mal ausgebaut. Wo wir dann das anfangen aufmachen, haben wir schon von außen gesehen. Das sieht nicht gut aus. Es ist hier alles schon verfressen. Und da rein ist dann einfach eben die Dichtfläche, wenn ihr da seht, ist extrem dünn. Und das ist einfach heikel. Und dann haben wir dann mal alles aufgeschraubt. Und dann eben rein durchnehmen, der bekannte Lochfraß. Alles schon gefressen und gemacht. Dann auf der anderen Seite vom Gehäuse auch alles ausgeschlagen und schon richtig eingefressen. Und da haben wir jetzt müssen sagen, ja nein, das gibt nichts mehr Gescheites. Jetzt haben wir noch einen Occasion-Block, den ich jetzt aufbereitet habe, alles geputzt habe. Jetzt mal das neue Zeug drin. Das Hauptproblem, das er hatte, wenn man gefahren ist und im ersten oder zweiten Gang geschaltet hat, ist zwischendurch immer wieder der Gang rausgefallen. Und jetzt sieht man auch da gut, das ist das Gangrad und eigentlich da der Schaltmechanismus und der hat jetzt da richtig viel Spiel. Und man sieht auch, die Löcher da sind schon richtig oval, die sollten eigentlich schön rund sein. Und das Gleiche ist da bei den Zähnen, man sieht es da extrem. Die sind extrem abgenutzt. Und wenn das natürlich da rein Spiel hat, dann kann das sein, dass er dann überrutscht. Jetzt da haben wir natürlich auch, die gibt es nicht neu, haben wir jetzt Occasionen genommen, die wir noch gute haben. Und die Schaltanlage gibt es neu, machen wir auch neu. Und dann haben wir halt da eben, wie es halt dann ist, wenn man alles auseinander hat, die Ritzelwellen auch schon extrem eingelaufen, da wo der Simmering läuft. Also da richtige Spuren drin, Kerben drin. Man merkt es gut, wenn man mit dem Fingernagel durchgeht. Also das wird nie mehr richtig dicht werden, wenn man das wieder so montieren würde. Und dann halt, ja, eben eins ums andere, natürlich der Kupplungskorb, dann auch und das Rad völlig schon abgenutzt und eigentlich zu viel Spiel, wenn man das wieder einbaut, das gibt einfach extreme Geräusche und für die Laufruhe, das ist auch nichts. Ja, jetzt bin ich da dran, alles wieder ein bisschen am Putzen und am neu zusammen machen, einstellen, eindistanzieren. Ja, und dann sollte das nachher wieder laufen und dann kommt wieder Freude haben, sollte heute noch fertig werden. Also, macht's gut! Ciao zusammen. So, willkommen bei mir im Ecke. Nein, es ist nicht ein Zufall. Ich bin schon wieder mal bei einem Ciao dran. Ich erzähle euch vielleicht ganz kurz einmal, was ich dann bei diesem Ciao gemacht habe. Vielleicht mögt ihr euch erinnern, habt ihr schon mal gesehen, in Glemseck. Der war eigentlich schon restauriert. Ich habe jetzt den Motor optimiert. Wir haben jetzt hier einen 43 mm Zylinder drauf, den wir noch geschliffen haben. Mit einem grösseren Auspuff, grösseren Vergaser. Die Kupplung habe ich angepasst. Ich habe stärkere Federn getan. Das auch bei den höheren Drehzahlen erst einhängt. Das ist ein bisschen speziell. Und zwar bin ich da fast ein bisschen neidisch auf den Motor, weil das ist ein Originale mit elektronischer Zündung. Das ist natürlich das Nonplusultra, aber sehr rar. Jetzt habe ich den so weit fertig gehabt, bin Probefahren gegangen und habe gemerkt, die Bremse ist noch nicht so top. Und vor allem, was mir persönlich stört, wenn du so über ihn schaust und dann siehst, dass das Rad ist einfach so schräg. Das stört mich. Und das muss ich jetzt einfach noch schnell korrigieren. Für das habe ich das Rad rausgenommen, habe jetzt gerade die Lager noch geschmiert. Und jetzt wären wir bereit, um das wieder einzubauen. Die hier, die kennt ihr ja vielleicht fängs. Da ist manchmal das Problem, wenn der Gummi kaputt ist, dann stehen die schräg, also irgendwie so. Oder wenn es da hinten, die Lagerung, das ist Kunststoff, also das ist irgendwann einfach teuer. Da haben wir jetzt natürlich schöne Messingbüchse drin, dass das kein Spiel mehr hat. Hier etwas überheben, schaut so, ich sehe es anhand der Schraube, wenn es hier schräg ist, nehmen Sie es auseinander, weil Sie werden dann nie glücklich und das Rad ist immer schräg. Gut, dann siehst du, ja noch eingeschmiert. Das ist toll, du. Ich schmeckt das so gern. Stinkt irgendwie nach Nagellackentferner, aber es ist da irgendwie so eine Bremshilfflüssigkeit. Ja. Ein bisschen anziehen. Moment, noch einfahren da. Ja, das sieht nicht schlecht aus. Jetzt machen wir das mal.
So, nur mal so. Schau jetzt, schau mal, schon viel schöner. Schau mal, wie es jetzt in der Mitte ist. Ja, perfekt, so gefällt es mir. Jetzt ist aber die Achse nicht ganz in der Mitte. Da korrigiere ich jetzt noch, das stört mich nämlich auch. Probefahrt nachher. Da kannst du mir dann wieder rufen. Ja, ist gut, die ruft er dann wieder. Und ich zeige auch noch etwas, natürlich, im Kriegels im Ecken. Ja, hammermäßig. Ich prahle jetzt ein bisschen mit einem Projekt, wo der Kriegel dran ist natürlich. Und zwar ist das ein ganz lustiges Dreirad, das uns da einer gebracht hat. Und das ist einfach ein kompletter quasi Neuaufbau, aber ein bisschen in einem geschmeidigen Rahmen. Also es ist eigentlich alles pulvert. Die einzigen Sachen, die hier gemacht sind, sind eigentlich die Fußbremse. Hat er stabiler gemacht. Das ist ganz lustig. Das ist eine Kombination. Das ist die Handbremse. Und da unten das Fußbremspedal. Und das war recht instabil. Also das hat er mal verstärkt. Die Bremsbacken sind auch sehr spezielle. Die haben wir neu beziehen lassen. Allgemein da hinten, es ist wieder etwas anderes. Wir haben jetzt doch schon ein paar Dreirad bei uns gehabt. Und das ist wieder ganz eine andere Aufnahme. Das heisst, es hat nicht einmal eine durchgehende Achse, da ist auch nur ein Rad angetrieben. Also das ist auch wieder etwas sehr, sehr Spezielles, das ich vorher auch nicht gekannt habe. Der Tank hat er noch einen anderen montiert. Die Lenkung, seht ihr jetzt, das ist wieder eine neue Art. Das ist quasi über die Stängel. Also das ist, glaube ich, etwa die 4. Variante, wie man so das Dreirad lenken kann. Hier in der Mitte zentral der Lenker befestigt und dann über die Stängel nach vorne verlängert. Das Lustige ist noch, zum Einsteigen kann man da einfach hochklappen. Also das ist echt noch witzig, ich liebe so Details. Was natürlich weiter ist, der Motor, ihr seht, das ist ein rechter Brocken von einem Motor. Und zwar ist das ein Saxonet-Motor mit Elektrostart. Die sind relativ selten, aber gerade bei den Dreiraden, wir haben sie auch beim Buba wieder gesehen, und bei allen ist eigentlich das Problem, wie lässt du nach. Also entweder musst du einen Hebel haben, der an den Kickstarter geht, oder du musst einen Seilzug haben wie beim Buba. Und da ist es natürlich ganz elegant, der hat da eine Batterie drin und einen Elektrostarter. Ich habe sogar mal einen Pony gesehen, der das hat, hinten dran in der Satteltasche eine Batterie und vorne der gleiche Motor drunter. Da wird dann alles mit Holz beplankt. Da hinten auch und polstert, aber das ist dann wieder etwas, was der Kunde selber macht. Also wir machen jetzt den Aufbau, den Motor quasi fertig, dass man fahren kann, ihn fein abstimmen und dann macht er nachher den Rest selber. Wie ihr seht, es gibt immer diverse Varianten. Wir machen auch noch Teilaufgaben, wir tun auch noch fein abstimmen. Es spielt eigentlich wirklich überhaupt keine Rolle. Ihr könnt mit allem, was ihr habt, zu uns kommen. Natürlich auf unserer Homepage, da seht ihr die Liste, was für Modelle das wir anbieten. Das ist immer ganz wichtig, könnt euch dort schnell schauen. Das war es auch schon wieder von unserer Signature at Work. Und ich würde sagen, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!